somit. Gehörig in die Nesseln gesetzt. Ja, ja. Die Bäuerin ist enttäuscht über ihr Scheitern. Ja, weißt was, ich hab jetzt kaa Zeit für den Scheiß. Christi, zurück in Anno 1800. Und zwar Folgendes. Das wird voraussichtlich die vorerst letzte Episode am PC sein. Ich hab jetzt, ja, ich will gar net drüber reden. Ich hab jetzt probiert, man muss dazu sagen, mein PC ist schon älteren Baujahres mit einer 1050er Grafikkarte und er hat so seine Problemchen mit dem Spiel, gell? Über die GeForce Experience, was ich hab, über dieses Programm halt, wo du die Spiele optimieren kannst drüber, braucht er 7 Minuten und stürzt ab. Über Steam, ich hab Steam dabei eingeschalten und über Steam braucht er auch 7 Minuten, bis ich drinnen bin. 7 bis 8 Minuten, bis ich drinnen bin im Spiel. Ich glaube einfach, dass mein PC, meine alte Krücke, das Spiel nicht mag. Wie gesagt, es wird jetzt vorerst die letzte Episode vom PC sein. Ich werde mir eine Alternative suchen. Ich werde mich ein bissel informieren und ich hab jetzt eh circa 10 Tage Zeit, bis die nächste Episode kommt, und dann wirst du eh sehen, was ich gemacht hab, gell? Wir haben jetzt noch net viel, ich mein, sin mer sich ehrlich. Ja, genau. Sin mer sich ehrlich, wir haben ja da eh noch net viel gemacht. Also, wenn wir jetzt umsteigen würden, rein theoretisch, haben wir net viel verloren, gell? Diese Episode wird jetzt etwas kürzer. Und dann werden wir was einfallen lassen. Genau, ich werde dich aber bezüglich deswegen über den Community-Tab informieren, wie's weitergeht. Genau. Und zwar, der gute Silvan hat mir empfohlen, hier diese Lagerhäuser abzureißen. Wir werden alle drei abreißen, hab ich mir gedacht. Was ist da? Bauernhaus. Na. Das Lagerhaus, okay. Da haben wir. Weißt was? Wir reißen die zwei an. Heute machen wir mal, viel will ich heut net machen. Tut mir leid, aber ich muss da immer, das heißt, es ärgert mich ein bissel. Das Spiel war so schön, aber mein PC will das Spiel einfach net. Ich bin froh, dass ich noch 7 Minuten, jetzt hab ich genau 14 Minuten oder 15 Minuten gewartet auf zwei Möglichkeiten, dass ich reinkomm, und das nimmt mir irgendwie den Spaß, ich weiß net. Wie gesagt, ich werde mir was einfallen lassen. Wir werden jetzt mal die drei Häuser abreißen. Was war da? Was sagst du, Mädchen? Keine Produktion? Wieso? Ach so. Ja, das ist natürlich Arsch. Dann brauchen wir irgendwoher Holz. Aber wo finden wir Holz? Und natürlich werde ich mir eure Kommentare zu dem Spiel natürlich behalten und werde dann auch dementsprechend Und werd dann auch dementsprechend, wenn ich was Neues anfange, nochmal drauf bezüglich eingehen. Und die Musik ist auch Wahnsinn in dem Spiel, wirklich. Kurzen Augenblick, so. Ja, wie gesagt, es macht fast keinen Spaß, wenn du auf zwei Möglichkeiten in ein Spiel einsteigst und dann musst du alles nur eine Viertelstunde warten. Das mag ich gar net. Werden einmal das anbauen. Das anbauen. Prinzipiell brauchen wir die zwei da. Warte mal, wie hast du gesagt? Ich weiß jetzt nicht mehr, wer das gesagt hat. Aber ich glaub eh der Silvan. Produktion. die Felder und Wohndings voneinander getrennt. Okay. Dann wär's eigentlich gschickter heute, in der heutigen Episode, wenn wir versuchen, hier weiter auszubauen. Ja, so werren mer's für heute machen. Genau. Also, wir halten die Episode heute etwas kürzer und beim nächsten Mal dann wird's e Doppelfolge geben. Abriss nicht möglich. Warum? Ach so, wahrscheinlich, weil die alle da, weil die mit den, was kann da möglich sein? Diese Ruinen sind so widerspenstig. Ach so, okay, ich verstehe. Da müssen sich die Siedler wahrscheinlich erst weiterentwickeln, gell? Mit Material beziehungsweise Werkzeug. Nimm ich jetzt einmal an. Bitte berichtige mich, sollte ich falsch liegen. Ich hab gesagt, kann ma die da aa abreißen? Ja. Nee. So. Jetzt hammer des. Jetzt überlege ich nur grad. Ich überlege gerade. Aha. Ja, gut zu wissen, dass das so aa geht. Aber wahrscheinlich hab ich nix davon, gell? Da wird wahrscheinlich gscheiter sein. Was ist mit dir? Zerstörungsrückzahlung. Aber das geht sich ja vom Platz her aa net aus. Weißt was? Was tan die da jetzt? Okay. Ja, weißt du, das sind alles so Kleinigkeiten, die muss ich erst außerfinden. Das hab ich nämlich net gewusst, dass die Haberer da hergängen und da Bammer abpflanzen. Na, das ist natürlich. Das ist voll geil, dass die da Bammer abpflanzen. Okay. Weißt was, das hat eigentlich gar keinen. Was? Beryl O'Mara hat die Prinzessin. Aha. Ja, das ist. Weißt was, das hat fast keinen Sinn, dass ich da jetzt weitermach. Aber wurscht. Ich lass mich sicher net abhalten davon. Wir werden das jetzt einfach einmal so weit bissel weitermachen. Also, für die neue Aufnahme. Vielleicht mach ich das nächste Mal vielleicht sogar eine Stunde. Mal schauen, wie ich lustig bin. Schauen wir mal. Und zwar, so, so, so. So, so, so. das hat fast keinen Wert. Na, wir machen das anders. Wir machen das anders. Heit is der 16. Morgen am 17. sollte die Folge rauskommen. Ich schau mal kurz auf meinen Notizblock. Ja, am 17. Ich werd mir das jetzt einmal überlegen. Ich werde dieses Ding hier hochladen. Vielleicht gibt's eine Ersatzepisode in einigen Tagen. Genau, machen mer's so. Weil dann haben wir noch ein bissel Zeit, weißt? Ja, so werden mer's machen. Ich werd mir jetzt was überlegen. Eine Siedlung errichtet. Ja, das freut mich für mich. Wir werden's so machen. Ich werd das Ganze jetzt da abbrechen und ich werd mir jetzt in den nächsten zwei Tagen was überlegen, was ich machen kann. Hin und her und bla bla bla. Bitte nicht böse sein, aber irgendwie das druckt mir grad die Laune ein bissel abi. Das mag ich gar net. Heut is der 16. Am 17., also morgen, für dich heute, erscheint die Episode. Wird vorerst die letzte sein und in zwei bis drei Tagen, am 19., kommt Eure Kommentare Teil 1 und wir werden eine Ersatzepisode, werde ich schauen, dass ich am 20. rausbring, gell? Wie gesagt, ich werde dir nochmal als Bestätigung im Community-Tab was anpinnen, gell? Oder was dir zusätzlich nochmal Bescheid geben, gell? Also dann, ich danke dabei fürs Zuschauen. Ich werde mich bemühen, rund um den 20. eine Episode anbieten zu können, dass ihr dann auch wieder einen Spaß habt, weil du merkst es vielleicht, es macht mir jetzt grad keinen Spaß. Muss ich da offen und ehrlich gesagt gestehen. Und wir werden eine andere Lösung finden und am 20. gibt's eine Ersatzepisode. Machen mer's so. Ausnahmsweise. Weil sonst müsstest wieder die nächste Anno-Episode käme dann erst am 27. Und die will ich aber nicht zu lang warten lassen, gell? Passt. Also wie gesagt, ich hoffe, du hast ein bissel ein Verständnis dafür und man hört sich in ein paar Tagen mit einer neuen Entscheidung von mir. Ich werde dich am Laufenden halten. Und bitte nicht böse sein, gell? Bitte. Ich bitte darum. Und habt ein bissel ein Verständnis, aber das druckt mir grad die Laune wieder ein bissel abi und das will ich wieder nicht. Ich will euch ein bissel einen Spaß auch bieten bei dem ganzen Gwagel da. Bis in Kürze. Baba dabei. Ah, siehst, da unten ist es. Was? Und wo? Ja, geile Mucke, aber das nutzt mir jetzt nix. Bis zum nächsten Mal. Baba.